Wo bin ich? Sagen du was. Was? Sagen du was. Bist du krank in deinem Kopf? Ich eine Aussie bin. Gehen mit einer Kumpf. Aussie? Bist du ein Österreicher? Oh ja. Es ist eine Ostrich. Land und Hunde. Kannst du hilfst mir? Ich brauche deine Hilfe. Nein. Oh, ist mein Chef. Er hat mich gerufen. Ja. Guten Tag, Herr Drake. Wo sind Sie? Du sprachst. Ich bin auf einem Feld. Warum? Hallo? Da ist meine Freund. Ihr wisst es? Warum sind Sie auf einem Feld? Ich mein, es ist warm draußen Zeit. Bin gone. While we're is George wandering. Oh, die Susi ist so sexy, darum ging ich mit ihr aus und brachte dann am Abend Isabel nach Haus. Doch schon am anderen Tag war ich in Lou verknallt, weil keiner kann nicht bleiben, weil keiner will mich halt. Ich bin ein Wanderer, bin ein Wanderer. Ich finde alle Girls so süß. Ja, oft geh ich durch die Straßen und wenn's auch alle sehen. Am linken Arm die Jenny, am rechten Arm die Jane. Im Café an der Ecke, da traf ich Rosmarie. Für wen ich mich entscheide, das weiß ich leider nicht. Ich bin ein Wanderer, bin ein Wanderer. Ich finde alle Girls so süß. Viele Boys beneiden mich, denn sie wären gern wie ich. Und ich bin ein Held für sie. Doch sie wissen ja nicht, richtig glücklich war ich nie. Denn das Mädchen, das mich fesselt, hab ich noch nicht gesehen. Wenn ich sie aber finde, lass ich all die anderen stehen. Doch heute oder morgen gibt's für mich kein Happy End. Und darum muss ich bleiben, so wie mich jeder kennt. Ich bin ein Wanderer, bin ein Wanderer. Ich finde alle Girls so süß, oh yeah. Mein Blutdruck. Das ist eine Sound. Es war schon 30 Minuten ab. Wo sind Sie? Hallo, du machte es mir again? That Kelly? Entschuldigung. Wer ist das? We're in die Welt. Die Welt? Ja, ich weiß, Dummkopf. Aber wo auf der Welt? Du yell Urban Road? Nein, ich kann nicht mit meinem Chef sprechen. Warum? Ich würde von meinem Job entlassen. Du sagst, dass mein Kopf geschlagen habe. Ja? Alright, my friend. Well, ihr nicht aufhören mit Boden? Otto schlaft mit dem Job. Nein, ihr nicht kann. Nicht aufhören. Machen. Er ist tot. Ja. Er ist, tot. Und jetzt? Otto hat keinen Job.
Warum sagst du, dass ich tot bin? Weiß ich, hilf! Was ist Sasse? Du sagst, dass ich bin tot. Du sollst sagst, dass mein Kopf haben geschliffen. Das mich fesselt, habe ich noch nicht gesehen. Wenn ich sie einmal finde, lass ich alle stehen. Doch heute ohne morgen gibt's für mich kein Happy End. Und darauf muss ich bleiben, so wie mich jeder. Stellen Sie. Was haben Sie? Das ist mein Geld, Junge. Gell? Mein Geld! Ich bin ein anderer, ich bin ein anderer, ich bin ein anderer.